Hallo und herzlich willkommen bei Beanie Books. Ich habe diesen Kamin gebastelt. So sieht er aus. Ein Kamin mit Teelicht und Geschenkbox. Ihr benötigt für diesen Kamin Cardstock in 220 Gramm, Designpapier, Geschenkband, ein Teelicht und ein bisschen Dekoration. In diesem Video zeige ich euch die Anleitung zu diesem Kamin. Ich habe diesmal aber auch noch eine Plotterdatei dazu erstellt und zu dieser Datei gibt es ein separates Video, was ich euch in der Infobox verlinke, auch wo ihr die Plotterdatei dann finden könnt. Ja, wenn ihr sehen möchtet, wie ich diesen Kamin gebastelt habe, dann schaut euch doch mein Video an. Ich wünsche euch viel Spaß dabei.